Jetzt reden wir mal Tacheles. Wenn mir jemand vor einem Jahr erzählt hätte, dass ich meine Wohnung aufgebe, die hat 81 Quadratmeter, um dann wiederum in ein Tiny House zu ziehen, was nun 27 Quadratmeter hat, ich hätte ihm den Vogel gezeigt. Ich hätte ihm den richtig dicken Vogel gezeigt. Nein, ich hätte ihn in die weiße Weste gesteckt und rausgeschmissen. Tiny House? Zieh doch in ein Tiny House. Was glaubst du, was stellt man so als erstes an, wenn man von einem Tiny House träumt? Genau, in den meisten Fällen zeichnet man einen ersten Grundriss. Ich möchte dir meine ersten 2 Grundrisse zeigen. Der erste war der hier und der zweite der hier. Was passiert nun, wenn man seine ersten Gedankengänge und Ideen paart mit einer dicken Portion Mut? Das Ergebnis siehst du jetzt. Es ist schon so ein ganz spezieller Moment, wenn man dann auf der Bodenplatte seines eigenen Tiny Houses steht und weiß, dass irgendwann links und rechts die Wände hochgezogen werden. Ja, irgendwann dann das Dach raufkommt und man praktisch in seinem eigenen Wohnzimmer steht. Ja, aber die Bodenplatte allein hat mir natürlich nicht gereicht. Irgendwann kamen ja auch dann die Balken nacheinander dazu und man hat gesehen, wie sich das Haus dann plötzlich entwickelt hat. Man auch langsam die Fenster dann auch definiert hat, wo sie genau hinkommen. Und ja, es ging dann einfach weiter und weiter und weiter. Ich habe wirklich lange darüber nachgedacht, mein Haus selber zu bauen, habe mich dann aber für Variante 2 entschieden, es bauen zu lassen, weil ich praktisch nicht die Zeit habe, immer wieder zur Tiny House Baustelle zu fahren. Auf der anderen Seite wollte ich einfach dieses ganze Projekt Hausbau in professionelle Hände geben, denn hey, ich baue nicht irgendeinen Kleiderschrank zusammen, wofür ich die Begabung mitbringe, sondern es ist ein ganzes Haus mit vielen Gewerken, mit Dachdecker, Elektro, Gas, Wasser, Scheiße und so weiter, wofür ich gar nicht das Wissen mitbringe. Nichtsdestotrotz war es mir super wichtig, mit dabei zu sein und deshalb habe ich mich dafür entschieden, 1-2 Wochen mit am Haus zu werkeln, mit dabei zu sein, wie sich das Haus Step by Step weiterentwickelt und vor allem ist es sehr, sehr cool, denn du kannst viele Entscheidungen vor Ort auch treffen, disponieren, das Fenster doch ein bisschen größer, ein bisschen kleiner, das sind alles ganz viele Vorteile, die du hast, wenn du vor Ort bist. Es war einfach eine wichtige Prio für mich, auch wenn es am Ende etwas teurer ist, aber wenn es für dich auch wichtig ist, wenn du zum Beispiel auch nicht so die Zeit mitbringst, aber trotzdem willst, dass es gut wird, dann solltest du auch deine Entscheidung richtig treffen am Ende. Wenn du schon mal tapeziert hast, wirst du wissen, wie lustig Tapezieren sein kann. Nein, aber ich zähle nicht zu den Menschen, die gerne tapezieren, sondern ganz im Gegenteil, ich hasse Tapezieren. Nichtsdestotrotz führte kein Weg dran vorbei, denn die Optik dieser Tapete ist ganz schön fürs Dachgeschoss gewesen, deshalb haben wir uns auch dafür entschieden. Bevor die Tapete aber auf die Oberfläche aufgebracht wird, musste diese grundiert werden. Das ist aber lange nicht so anstrengend gewesen wie das, was gleich kommen wird. Ein ganz wichtiger Tipp, wenn du vorhast, ein Schlafloft dir in dein Tiny House zu planen, also vorhast, oben zu schlafen, plane auf jeden Fall vielleicht nicht nur 1, sondern eher 2 Fenster, am besten gegenüberliegend, damit die Luft, die im Tiny House hochsteigt, wie in jedem Gebäude ja auch, schnell wieder abziehen kann und du einen guten Schlaf hast. Wir haben uns zudem auch für größere Fenster entschieden, nicht die 1 Meter mal 80 cm Variante, sondern gleich die 1,40er Länge, damit nicht nur die warme Luft schneller abziehen kann, sondern auch mal eine schönere Naturverbundenheit hat. Denn wenn du die beiden Fenster öffnest, dann hast du beim Schlafen auch das Gefühl, irgendwie draußen zu pennen. Und das war uns einfach super wichtig.
Aufnahmen kannst du jetzt wunderbar sehen, dass im Dachgeschoss 2 Loftbereiche entstehen. Der eine große Loftbereich wird der Schlafbereich, das Schlafzimmer werden, hat Maße von 2,50 x 2,25, also knapp 5 Quadratmeter. Der bleibt allerdings nicht offen, sondern wird geschlossen, später mit einem Einbauschrank, damit so ein bisschen Privatsphäre entsteht, wenn zum Beispiel Gäste da sind. Und du siehst hier auch schon, wo die Beleuchtungseinheiten hinkommen, die Steckdosen, da ist schon alles soweit vorbereitet. Gegenüber dem Schlafbereich und auf der anderen Seite des Dachgeschosses gelegen entsteht dann der zweite Loftbereich. Der ist wesentlich kleiner, aber nicht weniger interessant, denn hier entsteht das Arbeitsloft. Dort werde ich in Zukunft auch meine Videos schneiden und es werden dort 2, 3 Arbeitsplätze entstehen, wo man mit seinem Rechner auch arbeiten kann. Wir haben uns da von einem Bild auf Pinterest inspirieren lassen, das blende ich dir jetzt mal ein. So soll es dann am Ende aussehen. Das ist deshalb sehr cool, weil dieser Arbeitsbereich im Erdgeschoss keinen Platz wegnimmt und eine schöne Lösung ist, um trotzdem im Tiny House arbeiten zu können. Und dadurch, dass die Deckenhöhe im gesamten Haus bei 3,60 mindestens liegt und wir ein Pultdach haben, haben wir einfach die Möglichkeit, einen zweiten Loftbereich zu schaffen. Deshalb gibt es auch ein schönes Fenster. Das siehst du an der Öffnung vor dem Arbeitsbereich. Heißt also, wenn du da arbeitest, kannst du direkt raus in die Natur schauen. Ich bin gespannt, wie es ausschaut, wenn es irgendwann mal fertig ist und halte dich da auch auf dem Laufenden. You gotta listen up, listen up. There's not a thing that I can't get from you. Boy, I don't need that much. How can I tell you what I want? Sag mal, habe ich schon mal gesagt, dass ich Tapezieren hasse? Mir lief die Brühe den Kopf runter. Die Wärme hat sich im Dachgeschoss so mega gestaut. Das war unglaublich. Vor allem dieses überm Kopf tapezieren. Ey, nach 2, 3 Stunden weißt du, was du getan hast. Du brauchst dann auch kein Fitnessstudio mehr und du schläfst am Abend wie ein Baby. Meine Freundin und Partnerin hat mitgeholfen, wie du sehen kannst. Wir waren natürlich doppelt so schnell und sind auch gut vorwärts gekommen. Und wir haben auch Bahn für Bahn fleißig tapeziert. Allerdings waren wir nach dem Tapezieren noch lange nicht fertig. Denn dann kam etwas, was uns zwar mehr Spaß gemacht hat, aber nicht weniger anstrengend war. Ja, manchmal macht man sich einfach gerne noch mehr Arbeit. Wir haben uns nämlich entschieden, die Balken der 2 Loftbereiche, die du später von unten sehr gut siehst, sowohl im Wohnzimmer, wenn du auf der Couch sitzt oder wenn du im Badezimmer duscht oder auf dem Pott sitzt, mit einer schönen Farbe zu streichen. Bevor du Balken allerdings streichst, musst du wissen, dass du sie erstmal abschleifen musst, damit ja, die Farbe einfach gut Halt bekommt. So diese Über-Kopf-Arbeit ist auch wieder so ultimativ lustig gewesen. Und ich war so verplant, dass ich total vergessen habe, hinten mir einen Karton drunter zu packen. Denn ich habe nicht nur angefangen zu schwitzen, sondern hatte auch Milliarden Holzsplitter vom Boden zwischen meinem T-Shirt und meiner Haut. Und du kannst dir vorstellen, es hat gejuckt vom Feinsten. Ich hätte meinen Rücken am liebsten abreißen können. Aber ich habe mich nicht ablenken lassen, habe die Balken soweit glatt gestrichen, damit wir dann endlich auch die Farbe anbringen konnten. Oh, I can get enough, get enough. Don't ever let me be away from you. I'm gonna hold you tight, cause you're the only thing that I can't lose. I never needed you to give me things. I never needed you to diamond. Nach dem Tapezieren musste dann gestrichen werden. Ja, wir haben uns für die Farbe Weiß entschieden, da Weiß den Raum sehr hell und freundlich wirken lässt und vor allem sehr groß und offen. Auf Pinterest haben wir Fotos gesehen, wo die Deckenfarbe irgendwie dunkel war oder irgendwie mit so einem dunklen Laminat versehen. Das engt den Raum irgendwie gefühlt ein. Und deshalb haben wir uns einfach für ein freundliches Weiß entschieden. Einmal streichen reichte aber leider nicht. Du kennst es selber, wenn du einen Raum streichst, dann siehst du 10.000 hellere Flecken. Deshalb mussten wir einmal streichen, über Nacht trocknen lassen und am nächsten Tag ein zweites Mal rüber streichen. Am Ende haben wir dann, glaube ich, 2, 3 Tage in diesem brünen Kessel verbracht mit Grundieren, Tapezieren, zweimal streichen. Das ist eine Heidenarbeit gewesen, sehr anstrengend. Du weißt danach echt, was du getan hast. Aber ich finde, es lässt sich sehen. Ich mache ein Video, kein Foto. Jetzt beobachtet jemand. Hallo. Hallo. Get enough, get enough. Don't ever let me be away. Streichen macht Spaß. Hold it tight, cause you're the only thing that I can't lose. I never needed you to give me things. I never needed gifts or diamond rings. All I ever need, all I ever need is here with you. Baby, it's a place where we can go, where it's always shining like the snow.
Wenn du mit deinem Tiny House jetzt etwas freier sein möchtest, heißt also erstmal von A nach B bewegen willst, überhaupt kein Problem. Dann empfehlen wir dir, dass du es so planst, dass es nicht schwerer als 3,5 Tonnen wird. Hat den Vorteil, dass dir damit auch viele Entscheidungen abgenommen werden. Du kannst zum Beispiel das Tiny House dann mit deinem eigenen BE-Führerschein und ein geeignetes Zugfahrzeug super von A nach B bewegen, musst dich allerdings in vielen Dingen auch ein bisschen einschränken. So war es bei uns zum Beispiel bei der Wahl der Außenhaut fürs Tiny House. Wir wollten eigentlich Lärche, haben uns jetzt für Fichte entschieden, weil viel leichter. Der Nachteil ist, du musst es alle 3 bis 5 Jahre ölen und lasieren, damit es gegen Witterung geschützt ist. Vorteil ist allerdings, es ist halt leichter und wir haben ein bisschen mehr Spielraum für auch den Innenausbau. Und somit fiel die Wahl auf Fichte und die Latten mussten natürlich auch, damit sie witterungsgeschützt sind, gestrichen werden. Aber nicht nur einmal, sondern zweimal. Hat sehr viel Zeit gekostet, aber irgendwie auch Spaß gemacht. Nachdem die Latten dann gestrichen waren, du kannst dir vorstellen, wir haben 10.000 Krämpfe gelitten, wurden wir irgendwann dann auch fertig und diese Latten mussten natürlich dann auch ans Tiny House montiert werden. Angefangen haben wir mit dem Dachgeschoss. So small, watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, nothing can break me. Auf diesem Wege möchte ich mich nochmal bedanken bei meinem Lehrer aus dem Arbeitslehrerunterricht von früher in der Oberschule. Wir haben dort nicht nur sehr viel mit Holz gearbeitet, sondern auch sehr viele Werkzeuge genutzt. Und dieses Wissen konnte ich jetzt auch so ein bisschen verarbeiten. Wir haben zum Beispiel jetzt auch eine Kreissäge nutzen dürfen, mit der wir die Überstände der Latten, die wir dann ans Haus angebracht haben, die waren immer 5 Meter lang, aber du musstest häufig zuschneiden. Ja, die haben wir dann damit gekürzt und es war wirklich Power pur, hat richtig Spaß gemacht und irgendwann kam dann so ein bisschen die Optik auch zum Vorschein, wie das Haus dann irgendwann mal aussehen soll. Ein Tiny House bauen zu lassen, das ist an sich erstmal eine coole Sache, aber
mit dabei zu sein. Live dabei zu sein, zu sehen, wie dein eigenes Haus entsteht, Step by Step, das Dach irgendwann raufkommt, der Innenausbau. Das ist nicht nur spannend, das ist emotional, das ist natürlich auch schweißtreibend, aber es macht Spaß. Es ist mit so viel positiven Eindrücken verbunden. Deshalb nur die Empfehlung, wenn du die Möglichkeit hast und dein Tiny House Bauer es dir anbietet, mach's und nutze die Möglichkeit, bei dem Bau deines eigenen Tiny Houses auch dabei zu sein und ein bisschen mitzuwerkeln. Ja, das war die erste Bauphase. Jetzt hast du sehr, sehr viele Inspirationen mitbekommen, wo es um Streichen ging, Schleifen, Latten montieren und so weiter. Beim nächsten Mal wird es dann so sein, dass das Dach auf dem Haus steht, der Innenausbau durchgeführt wird und das Haus fertiggestellt wird. Ich würde mich freuen, wenn du auch dann wieder dabei bist. Hoffe, dass du dir viele Inspirationen mitnehmen konntest für deinen eigenen Tiny House Traum und wünsche dir erstmal bei der Verwirklichung deines Traums alles, alles Gute.